Herzlich willkommen an der Philosophischen Fakultät der Georg-August-Universität Göttingen. In diesem Video erfahren Sie Wissenswertes über den Professionalisierungsbereich und die Schlüsselkompetenzen in den Studiengängen der Philosophischen Fakultät. Zunächst die Agenda, also das, womit wir uns beschäftigen werden. Zuerst sehen wir uns den Professionalisierungsbereich genauer an und finden heraus, wie dieser aufgebaut ist. Danach widmen wir uns dem Thema Schlüsselkompetenzen im Studium. Zur genaueren Gestaltung Ihres persönlichen Professionalisierungsbereichs kommen wir im Anschluss. Zuletzt werde ich Ihnen noch ein paar Angebote nennen, die das Studiendekanat zum Thema Schlüsselkompetenzen bereitstellt. Los geht's mit der Frage: Was ist eigentlich der Professionalisierungsbereich? Das Zwei-Fächer-Bachelorstudium ist so aufgebaut, dass 66 Credits auf jedes Fach entfallen. Darüber hinaus bietet Ihnen der Professionalisierungsbereich mit seinen 36 Credits die Möglichkeit, Ihr fachwissenschaftliches Studium mit einem individuell gestaltbaren Profilbildungsbereich zu vervollständigen. Die 12 Credits Ihrer Bachelorarbeit kommen natürlich noch zu den insgesamt 180 Credits, die Sie für den Bachelorabschluss bei uns benötigen, dazu, sind hier aber nicht aufgeführt. Wenn wir uns nun den Professionalisierungsbereich genauer ansehen, ist dieser folgendermaßen aufgebaut. Auf der rechten Seite sehen Sie, dass er in Optionalbereich und Schlüsselkompetenzen untergliedert ist. Auf der linken Seite finden Sie die 4 möglichen Profile, an denen Sie sich orientieren können: das fachwissenschaftliche, das berufsfeldbezogene, das Profil Studium Generale sowie das lernbezogene Profil. Im fachwissenschaftlichen Profil wählen Sie im Optionalbereich Module aus Fach A oder Fach B im Umfang von 18 Credits sowie 18 Credits Schlüsselkompetenzen aus dem zulässigen Angebot aus. Dieses Profil bietet sich an, wenn Sie in einem Ihrer 2 Fächer einen Schwerpunkt setzen möchten und somit eine Haupt- und Nebenfachstruktur aufbauen. Wenn Sie in einem Ihrer Fächer einen Fachmaster an das Bachelorstudium anschließen möchten, bietet sich dieses Profil ebenfalls an. Im berufsfeldbezogenen Profil wählen Sie 18 Credits berufsfeldbezogene Module und ebenfalls 18 Credits Schlüsselkompetenzen aus dem zulässigen Angebot aus. Dieses Profil bietet sich besonders an, wenn Sie berufspraktische Einblicke in Ihrem Fach erhalten wollen oder direkt nach dem Bachelorabschluss ins Berufsleben starten möchten. Dieses Profil wird allerdings nicht in jedem Fach angeboten. Wie und wo Sie herausfinden, ob Ihr Fach ein berufsfeldbezogenes Profil hat, erklären wir im Verlauf dieses Videos. Im Profil Studium Generale können Sie im Umfang von 36 Credits Module aus dem zulässigen Angebot frei wählen. Das bedeutet, Sie können die Veranstaltungen aus den fachwissenschaftlichen und berufsfeldbezogenen Profilen Ihrer Fächer wählen, sowie alle Schlüsselkompetenzangebote der Universität. Wie viele Credits Sie aus welchem dieser Bereiche belegen, ist Ihnen überlassen. Es ist jedoch grundsätzlich sinnvoll, das Profil Studium Generale strategisch zu füllen und sich zu überlegen, was Ihr Ziel in der Profilbildung ist. Beispielsweise die Zusatzqualifizierung journalistisches Schreiben für eine Tätigkeit im Journalismus oder die Vorbereitung auf eine internationale Berufstätigkeit. Das lernbezogene Profil besteht aus 26 Credits für Praktika, fachdidaktische und erziehungswissenschaftliche Module. Darüber hinaus müssen Sie 10 Credits Schlüsselkompetenzen erwerben. Dieses Profil ist nur studierbar, wenn Sie im Lehramtsstudiengang eingeschrieben sind. Bitte beachten Sie: Welches Profil Sie studieren, legen Sie durch die Wahl Ihrer Veranstaltungen bzw. Module fest. Viele Veranstaltungen bzw. Module sind in mehreren Profilen anrechenbar. Sie müssen das Profil, für welches Sie sich entscheiden, nirgendwo angeben und oft entscheidet sich erst im Studienverlauf, welches Profil Sie am Ende belegen. Es ist grundsätzlich mit Ausnahme des lernbezogenen Profils nicht notwendig, sich für ein Profil anzumelden. Sind Sie in einem Lernstudium eingeschrieben, belegen Sie automatisch das lernbezogene Profil. Außerdem achten Sie bitte darauf, dass der Begriff Optionalbereich im Aufbau des Lernstudiums eine andere Bedeutung hat als in dieser Grafik. Wichtig ist hier, die 10 Credits dürfen frei aus dem zulässigen Angebot der Schlüsselkompetenzen gewählt werden. Abgesehen vom Zwei-Fächer-Bachelorstudium gibt es an der Philosophischen Fakultät auch noch die Möglichkeit, Schlüsselkompetenzen in den Mono-Bachelor-Studiengängen sowie in den Master of Arts-Studiengängen zu belegen. In den antiken Kulturen finden Sie einen Bereich zur fachspezifischen Professionalisierung im Umfang von 18 Credits, der feststeht, sowie einen frei wählbaren Schlüsselkompetenzbereich von ebenfalls 18 Credits.
In den Ostasienwissenschaften bzw. der modernen Sinologie haben Sie neben dem außerfachlichen Kompetenzbereich von 37 Credits die Möglichkeit, 9 bis 14 Credits im Bereich der Schlüsselkompetenzen zu belegen. Die Anzahl der Credits, die im Bereich der Schlüsselkompetenzen in diesem Studiengang erworben werden muss, hängt vom Umfang des gewählten außerfachlichen Kompetenzbereichs ab, beträgt aber mindestens 9 Creditpunkte. Im Studiengang der Weltliteratur besteht der Professionalisierungsbereich aus 36 Credits in 2 Wahlpflichtbereichen, wovon mindestens 15 frei wählbare Credits auf die Schlüsselkompetenzen entfallen. In den Master of Arts Studiengängen unserer Fakultät stehen Ihnen jeweils 12 Credits für die Wahl von Schlüsselkompetenzen zur Verfügung. Als zweiten Punkt auf unserer Agenda widmen wir uns nun dem Thema Schlüsselkompetenzen im Studium. Sie fragen sich vielleicht, was sind eigentlich Schlüsselkompetenzen? Dazu werden Sie viele verschiedene Definitionen finden, die sich nach dem jeweiligen Kontext richten. An der Philosophischen Fakultät der Uni Göttingen verstehen wir nach Helen Ord, einer Wissenschaftlerin im Bereich Schlüsselkompetenzen, unter Schlüsselkompetenzen erwerbbare allgemeine Fähigkeiten, Einstellungen und Wissenselemente, die bei der Lösung von Problemen und beim Erwerb neuer Kompetenzen in möglichst vielen Inhaltsbereichen von Nutzen sind. Wozu also können Schlüsselkompetenzen an der Uni dienen? Sie können Spielräume darstellen für die Bildung individueller Schwerpunkte in Ihrem Studium. Sie können Ihr Weg zu einer persönlichen Profilbildung sein. Sie tragen zur außerfachlichen Kompetenzerweiterung bei und sie sind nützlich im Bereich der Berufsfeldorientierung. Und sie sind wortwörtlich ein wichtiger Türöffner für Ihren späteren Berufsweg, weil sie durch die individuelle Zusammenstellung Ihrer Schlüsselkompetenzen einen wichtigen Baustein für Ihr berufliches Portfolio legen. Sie können mit Hilfe der Schlüsselkompetenzen also zum Beispiel herausfinden, was Ihre persönlichen Eigenschaften sind, auf welchem Gebiet Ihre besonderen Talente liegen oder wie Ihre beruflichen Wunschvorstellungen aussehen. Vielleicht finden Sie auch Antworten auf die Fragen, wo Ihre beruflichen und persönlichen Stärken liegen und welche Ihre charakteristischen Fähigkeiten sind. Im Bereich der Schlüsselkompetenzen kann man von verschiedenen Kompetenzfeldern sprechen. Diese können sehr unterschiedlich aussehen und auch die Begrifflichkeiten befinden sich stets im Wandel. Die folgenden 5 Kompetenzfelder sind eine Möglichkeit, Schlüsselkompetenzen mit möglichen Themen zu verbinden. So können Sie zum Beispiel im Bereich der Sprachkompetenz Ihre Fremdsprachenkenntnisse ausbauen. Im Bereich der Methodenkompetenz Präsentationstechniken oder Strategien des wissenschaftlichen Arbeitens kennenlernen und im Feld der Sozialkompetenz könnten Sie beispielsweise Ihre interkulturelle Kompetenz oder Ihre Kommunikationsfähigkeit erweitern. Den dritten Punkt auf unserer Agenda bildet die Gestaltung des Professionalisierungsbereichs. Hier schauen wir uns nun die folgenden Fragen genauer an. Gibt es Vorgaben oder Empfehlungen von Seiten meiner Fächer? Welche Veranstaltungsangebote gibt es im Professionalisierungsbereich? Wo finde ich diese Veranstaltungen und welche Veranstaltungen darf ich belegen? Empfehlungen und Vorgaben der Fächer finden Sie zum Beispiel in exemplarischen Studienverlaufsplänen. Diese sind in der Regel in den Prüfungs- und Studienordnungen Ihrer jeweiligen Fächer enthalten. Diese wiederum finden Sie auf der Uni-Website über die A-bis-Z-Liste und unter Ihrem jeweiligen Fach. In einem Studienverlaufsplan können wie hier Belegungsbeispiele aufgeführt sein für verschiedene Profile. Das kann Sie bei der Wahl von Modulen unterstützen. Um die Gestaltung Ihres Professionalisierungsbereichs aktiv in die Hände zu nehmen, gehen Sie am besten in den folgenden 4 Schritten vor. Zunächst, in Schritt 1, erkundigen Sie sich mit Hilfe der hier aufgeführten Materialien, welche Veranstaltungen im aktuellen Semester angeboten werden. Jedes Semester gibt es Modulhandbücher, in denen alle vorhandenen Module abgebildet werden. Diese finden Sie gebündelt auf der Seite www.uni-göttingen.de/phil-schlyko. Sie finden dort auch Informationen zu den uniweiten Angeboten der CES, des Interkulturellen Kompetenzzentrums sowie zu den Zertifikatsprogrammen der Universität. Im zweiten Schritt besuchen Sie EXA, um dort das aktuelle Vorlesungsverzeichnis einzusehen. Unter Philosophische Fakultät gelangen Sie über Schlüsselkompetenzen zu den aktuell angebotenen Modulen der Fakultät in diesem Bereich. Lehramtsstudierende gelangen über Lehramtsstudiengänge und ihr jeweiliges Fach dorthin. Außerdem gibt es im Vorlesungsverzeichnis einen expliziten Strang, der die Schlüsselkompetenzangebote der Universität, die nicht fachgebunden sind, aufführt. Diesen finden Sie über zentrale und gemeinsame Einrichtungen. Um herauszufinden, welche Veranstaltungen Sie belegen dürfen, überprüfen Sie in der ausgewählten Veranstaltung die verlinkte Modulbeschreibung in den Grunddaten sowie die Eintragung im Reiter Module Studiengänge.
Hier im Beispiel gelangte man über zentrale und gemeinsame Einrichtungen, dann uniweite Schlüsselkompetenzen und dann Sachkompetenzen zu der abgebildeten Veranstaltung. In einem dritten Schritt melden Sie sich für die ausgewählten Veranstaltungen bei StudIP an. Im vierten Schritt schließlich nehmen Sie die Prüfungsanmeldung in FlexNow vor. Das muss aber normalerweise erst zu einem späteren Zeitpunkt im Semester geschehen. Ausnahme ist, wenn Sie sich für einen Kurs der CES anmelden, müssen Sie sich direkt bei FlexNow anmelden. Generell haben die CES-Kurse ein eigenes Anmeldeverfahren. Bitte informieren Sie sich darüber über die CES-Website. Wir gelangen nun zum letzten Punkt unserer Agenda, den Informations- und Beratungsangeboten des Studiendekanats zum Thema Schlüsselkompetenzen. Hier steht Ihnen die Infothek mit Informationsmaterial zu Berufsfeldern und Praktika, Bewerbungen, Schlüsselkompetenzen, Arbeitsmethoden und dem internationalen Leben und Arbeiten zur Verfügung. Über den Link www.uni-göttingen.de/phil-infothek gelangen Sie direkt zur Homepage. Außerdem steht Ihnen die virtuelle Orientierung zu Berufsperspektiven und Schlüsselkompetenzen zur Verfügung. Dort finden Sie einen Überblick über verschiedene Berufsfelder für Geistes- und KulturwissenschaftlerInnen, Tipps für Bewerbungen sowie Hinweise zur Gestaltung des Professionalisierungsbereichs und zur Wahl von Schlüsselkompetenzen. Egal an welchem Punkt Ihres Studiums Sie sich befinden, kann Ihnen das dort zusammengestellte Informationsmaterial eine erste, tiefere Orientierung bieten. Über den hier angegebenen Link www.uni-göttingen.de/beruf-schlyko kommen Sie direkt zur virtuellen Orientierung. Ich hoffe, Sie haben nun einen guten ersten Überblick über den Professionalisierungsbereich und die Schlüsselkompetenzen an der Philosophischen Fakultät gewinnen können. Falls Sie weitere Fragen haben, finden Sie auf www.phil.uni-göttingen.de/Studienberatung die Kontakt- und Beratungsmöglichkeiten der Studien- und Prüfungsberatung. Oder Sie schreiben direkt eine Mail an studienberatung@phil.uni-göttingen.de. Ich wünsche Ihnen alles Gute und viel Erfolg für Ihr Studium.